Hallo Unbreakable, einmal ganz kurz für dich. Ich weiß nicht, ob ich das jetzt richtig gerafft habe, wo dein Problem überhaupt liegt. Ich denke, dass ich im Tutorial geschrieben habe, down, down, up, up, down, up. Aber du kommst immer in das down, down, up, down, up. Habe ich das richtig verstanden, dass du immer in dieses Drumming kommst? Ich muss aber sagen, in dieses Drumming, in das du immer reinfällst, ist meiner Meinung nach das Drumming, was Ellie Goulding auch in diesem Live-Auftritt, den du mir verlinkt hast, den spielt sie da, das Drumming. Ich meine, das macht sie da auch. Also wenn du da gut mit klarkommst, mach das ruhig. Oder ich habe nicht so ganz durchschaut, wo das Problem überhaupt liegt. Also sie macht das schon so. Down, down, up, down, up. Wenn ich das richtig gesehen und gehört habe, macht sie das so. Ich kann allerdings nicht dieses Drumming machen und gleichzeitig dazu singen. Das vereint sich irgendwie nicht in meinem Gehirn, ich weiß auch nicht. Wahrscheinlich bin ich so sehr in diesem down, down, up, up, down, up drin. Aber wenn du das gut kannst und dazu singen, dann mach das ruhig. Wenn ich das jetzt nicht richtig verstanden habe, wo dein Problem ist, dann schreib mir bitte noch eine PM. Aber ansonsten mach das ruhig. So, also C. Down, down, up, down, up. Und E-Moll. Down, down, up, down. Und E-Moll. So, mehr oder weniger, du weißt schon, was ich meine. Und dann up, down, up. Okay? Down, down, up, down, up, down. Down, up, down, up, down, down, up, down, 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 down. So, ich hoffe, dein Problem hat sich jetzt erledigt. Ansonsten sei mir nicht böse, wenn ich es nicht gerafft habe. Dann schreib mir noch eine PM. Aber ich glaube, so wie du das immer machst, automatisch, so macht auch Elite Golding das. So. Adios.